Erleben Sie jetzt unser neuestes HD-Kaminfeuer mit der Möglichkeit, 6 verschiedene Musikspuren anzuwählen. Zum Beispiel diese melodische Pianomusik. Für die Freunde Griechenlands haben wir eine extra Musikspur, die Sie wieder von Griechenland träumen lassen, von den Inseln und dem blauen Meer. Sie können Ihrem Kaminfeuer aber auch einen romantisch-südlichen Touch geben. Zum Beispiel mit dieser Musik. Na, erinnern Sie sich an Ihren letzten heimlichen Flirt im Urlaub? Die Westernfreunde, die immer noch von Winnetou träumen, sollten unbedingt die Country-Musik wählen. Hi Chippy, es ruft der wilde Westen. Apropos ruft, auch das Meer ruft alle Freunde der Seefahrt mit romantischen Seemannsliedern bis zum Absaufen. Das müssen Sie aber nicht unbedingt wörtlich nehmen. Und zum guten Schluss, na, ist denn schon wieder Weihnachten? Das Fest der Liebe, auch daran haben wir gedacht, mit zu Herzen gehender Weihnachtsmusik.